Wer singt denn da so wunderschön, dass sich das Herze tut rumdrehen? Der König fragt es und befahl, man bringt den Mann bei mich ins Saal. Der Sänger, der verbeischte sich und bückte sich und neigte sich, dann stimmt er eine Arie an und hängt am Schluss ein Triller dran. Der ganze Hof war tief gerührt und hat wie blödsinnig applaudiert. Der König sagt, du Guter, du, jetzt gibst du noch was Schmalzisches zu. Darauf sang der Mann wie ein Lied, das förmlich ihn ins Bette zieht. Beim letzten Worte, Gute Nacht, hat er die Ohren zugemacht. Nee, rief der König, das war schön. Hier hast du eure Edel stehen und huldvoll, zerrt er von der Hand, wunderschön Diamant. Das liegt mir ferne, sprach der Mann, dass ich nehm e Brillanten an, wenn mal die Kripo nach mir schaut, mähen die das Ding, das ist geklaut. Wie gut gesprochen, sagt der Ferscht, auf andere Art belohnt du wärst. Hier, nimm mein Schal aus Seitenband, ich wärst dann um mit echner Hand. Behalt dein Schal, behalt dein Ring. Ich tue so wie ein Vogel sing, umsonst und gratis jederzeit. Mein Lohn ist, wenn's die Menschheit freut. Doch willst du mir durchaus was geben, ein Tätchen Kaffee tät ich nehm. Ha, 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 ha.